Herzlich willkommen zurück auf Swiss Gaming TV. Ja, das mal nicht alleine, wie schon im Hintergrund gehört, aber es ist Pro Clubs Zeit. Und zu Pro Clubs eben kann man nicht alleine spielen, sondern mit zwei Gästen. Der eine kennt ihr und der andere Moin, Digga, alles kennt fit ihr bei dir? Nicht. Also, der eine ist der Angelo, wo ihr natürlich kennt, wo gestern auch ein bisschen den Kommentar, also den Livestream geleitet hat in den Kommentaren. Und willst du jetzt gerade am Anfang sagen, dass man dir auf Insta folgen? Danke. Also folgt ihm bitte auf Insta. Timo Fischer ist am Start. Das bin ich. Nein, ich müsste Stürmer sein. Nein, ich bin ja Ali. Dann tun bitte den Stürmer nicht. Alles klar. Es wird irgendwo ein Haus gebaut. Ja. Wir haben schon einen Zuschauer und irgendwo wird ein Haus gebaut. Ah, hallo, herzlich willkommen. Ja, und der andere. Ja, ist gut, Ruhe im Hintergrund, ey. Wenn Swiss Gaming TV live sind, muss alles ruhig sein. Nein, und der andere ist der. Willst du dich selber vorstellen? Ja. Der andere ist der Mami. Hey, das Also, Schuld, Schuld. Das hab ich. Bin ich Ali? Bin ich Ali? Du musst jetzt erst mal reinkommen. Ja, ich bin ja. Ah, ich bin falsch, ich bin falsch. Ich bin beim falschen Club. Ups. Oh ja, bei meinem Verein muss ich rein. Upsala. Ja. Muss man vielleicht auch etwas sagen? Also alle. Ja, Richtig. Genau, ja, super. Also gut, los Stimmt, geht's. ich bin ja Captain. Ja, also willst du dich schnell vorstellen, Obelix 55? Also, hoi, er ist der Diego und willkommen zu meinem Kanal. Aha. Nein, Spaß beiseite, Pro Clubs, denken jetzt alle so, wow, eine Premiere. Nein, ist es nicht. Pro Clubs in FIFA 18 ist eine Premiere auf meinem Kanal, aber, und das weiß aber jetzt keiner, weil das mein allererstes Video ist was gewesen. Genau, mit dem Mischa, aka MR16, Cop Season, aber es ist so, ich habe auch einen Auftritt in Pro Clubs gehabt bei zwei anderen Schweizer YouTubern, das auch, aber die erste Sequenz von meinem YouTube-Kanal ist Pro Clubs gewesen. Also back to the roots sozusagen. Ich spiele alle, weil ich dann ein bisschen besser spiele. Ich bin immer noch der Beste von uns allen. Ja, und das ist immer noch der Angelo, aka der Abkopni. So könnt ihr es euch auch merken. Nein. Nein. Nein, ich tue nur den Livestream machen, aber man sieht das Spiel nicht. Nein, ich spiele mit Diego. Er ist die Rote. Er tut alle steuern, außer zwei. Ja. Ah, ist ja geil. Immer wissen, der Diego ist noch der. Ja, das weiß ich. Das ist jetzt aber gut gemacht. Ich kann nicht mehr. Immer wissen, und ich höre es wahrscheinlich auch, der Diego ist mega jung. Ich glaube 8, oder? 9. Wie alt bist du, Diego? Wie alt bist du, Diego? Ja. Okay, er ist 9. Man merkt es ein bisschen, er ist ein bisschen hinten drin. Nein, Spaß beiseite. Ja, kannst rechts, kannst rechts. Egal. Welche Farbe bist du, Angelo? Blau. Blau. Okay, dann spiele ich immer auf Blau. Nicht, ist gut, Diego. Alles easy. Also. Ist ein Spaß von mir gewesen. Ah. Ja. Wer hat denn FIFA Center, bitte abschalten, sonst komme ich Probleme über mit Gamer. Gut, Sound nicht, aber gleich stört's. Musik. Was, der Kommentator, oder? Ja, einfach FIFA Sound. Ist so gut. Ja, ist besser, danke. Okay, also, ja. 84 Abonnenten. Also heisst das noch 16 Abonnenten, bis ihr den Angelo glücklich macht. Ihr müsst mich glücklich machen, bitte. Ja. Bitte euch. Ja. Weil dann geht's aber 100 Abonnenten Special und das habe ich ja gestern verraten. Also, wenn ihr wollt wissen, was es ist, dann schaut den gestrigen Livestream an. Ja. Wir haben die ganze Zeit einen Zuschauer. Das ist schon mal gut. Bist du das, Angelo? Nein, chill. Weisst, ich habe immer so schlechte Erfahrungen, wenn jemand die ganze Zeit zuschaut und er schreibt nichts. Weil es ist eigentlich mal gewesen, dass ich mit dem Jan Erik Cop Season gespielt habe und die ganze Zeit von Anfang an hat jemand zugeschaut, hat aber nie geschrieben und dann ich so, wieso schreibt der nie? Und der Jan Erik sagt dann so, sorry schon, ich kann nicht schreiben und gamen gleichzeitig. Oh Mann, die anderen sind so gut, ey. Nein, wir spielen einfach schlecht. Ja. Also der Kommentator ist immer noch an. Ja, beim Diego. Diego, könntest du den nachher ausschalten, bitte? Oder leiser machen? Das wäre dann sehr nett. Nächstes Mal, wenn der Ball im Auto ist. Jetzt! Jetzt? Nein, er kann einfach Pause drücken. Ja, ich kann einfach den Fernseher ausschalten, also Ton ausschalten. Alter, was ist mit dem los? Der macht immer so Druck uns. Ja, aber nur per Kopfball. Weißt du, ich mir vorstellen, Diego sagt die ganze Zeit und plötzlich so, Red Quit! Alles klar. Schalt zuerst mal bitte den Kommentator aus, Diego, und dann kannst du weiterreden. Ja. Sorry, Angelo, Diego hat gesagt, ich sollte schiessen. Ich hatte schon vorher. Egal. Ich meine, weißt du, eben, Diego ist erst 9, also ist er der jüngste, so viel ich weiss, der jüngste Zuschauer von mir. Nein. Ja gut, Angelo ist jünger, aber das darf Nein, man eigentlich eben bist du der Jüngste. Ich bin der Jüngste. Angelo ist 13, haben die mitbekommen? Was hättet ihr gedacht? Ich habe auch gedacht, dass er erst 10 wäre, aber ja. Ja, wahrscheinlich, Alter. Ich bin 14 nicht gesprochen. Ja, und wer heute 13 wird, wissen wir auch beide. Und an dieser Stelle warten wir noch schnell. Oder sollten wir? Ja, komm. Herzlichen, aber wir sagen, jetzt ist der Zuschauer Herzlichen weg. Glückwunsch, Vanessa Bechar. Ich hätte jetzt den Nachnamen nicht gesagt. Aber ja, natürlich auch von mir alles Gute, Vanessa. Und Also eigentlich von mir sie wird heute 14, also sie ist älter als der Angelo. Ja, nur so ein paar Tage. Eine So eine Woche. Woche. Du, Diego. Der Angelo Diego. Gell, der spielt Scheiße, der Angelo. Ist das hier? Dario 123, hallo! Herzlich willkommen. Hast du meinen Kanal abonniert? Ja oder nein? Deine erste Frage, Alter. Ja, nein, ich habe zuerst Hallo gesagt. Nein, ich kenne den Dario, das ist der Dario, Angelo. Ah. Du, Bist du die? Psst, jetzt musst du nicht von allen den Namen verraten. Der Alkoholiker, ja. Sie, Frau Mutter von Diego, Sie können gerne schwätzen, aber bitte nicht in meinem Livestream, danke. Können wir bitte den Untertitel freischalten, weil ich verstehe kein Wort. Du Diego, was bist du für eine Nationalität? Spiel, spiel. Was bist du für eine Nationalität? Schweizer und? Brasilianer, Diego! Ah, hätte ich auch können drauf kommen. Also, du kannst Portugiesisch. Okay, ich. Er kommt aus Honduras. What the fuck? Ach, 85 Abos. Ja, danke dir, Dario. Was heisst da what the fuck, ey? Das ist höchst verdient. Jetzt wird man nicht Frechbürstli, ey. Okay. Ich hab gesagt, scheiß Gameplay. Also es ist so lustig, gestern hatte ich gutes Gameplay gesehen, scheiß Unterhaltung, heute gesagt, scheiß Gameplay, aber die beste Unterhaltung. Also danke vielmals, Diego. Du rettest meinen Livestream, Diego, wirklich. Man muss aber sagen, vorher haben ich und Joel privat schon gespielt. Ja, Es wäre lustig gewesen, wenn wir es aufgenommen hätten. Das. Ja, Cop-Scene. Ja. Er schnurrt einfach rein. Also ich melde mich schnell gern zu Wort auf meinem Kanal. Darf ich? Also ja, nein, wir haben Cop Season gespielt und das war genial gewesen. Es sind ein paar lustige Szenen gewesen. Und ich habe wirklich am Angelo gesagt, es nervt mich, dass ich das nicht aufnehme oder live streame. Aber dann müsste ich alles, was ich game, aufnehmen und so. Und ich sage euch, und das kann auch der Angelo wirklich beweisen oder bestätigen, besser gesagt, ich bin wirklich fast so, wie wenn ich live streame, wie im Privaten. Also ich tue mich nicht verstellen. Aber stellt euch vor... Also da bin ich mir jetzt nicht ganz sicher. Doch, es ist so. Nein, der Schule ist so immer so blöd. Ist auch so blöd im Privaten, nicht nur auf seinem YouTube-Kanal, das sage ich euch. Nein, Spaß beiseite, ich bin nicht blöd, ich bin ein bisschen eingeschränkt. Was ist los mit Jan Erik? Keine Ahnung, du, ich weiß auch nicht, aber ich würde das jetzt nicht gerade im Livestream besprechen, ganz ehrlich. Ich weiss nicht, was sie alle haben. Ich meine, da wieder private Namen verraten und so. Ich meine, das ist mir scheißegal. Oder bin ich einfach so altmodisch? Ja, komm, das soll lieber privat klären. Aber ich weiss nicht, was los ist mit Jan Erik. Keine Ahnung. Er antwortet mir auch nicht, ganz ehrlich. Aber das gehört nicht auf YouTube. Vielleicht hat er seine Tage. Gut, das gehört auf YouTube, er hat nicht seine Tage. Das Spiel. Da, links, links, links. Sehr schön. Ich schieß mal einfach drauf. Ah. Ecke. Fast, Einwurf. Ah. Will sie mitnehmen? Ah, sorry. Aber Dario, eben, ich weiss nicht, was mit mir näher los ist. Aber Dario, wenn wir schon bei What the fuck 85 Abonnenten sind, tun sehr gerne meinen Kanal pushen. Also, so, dass wir eben die 100 Abos schaffen. Vielleicht kann ja der Diego... Glücklich machen. Ja, hey, Diego, kannst du deinen Schulkollegen mal sagen, sie sollten mich abonnieren? Sag bitte an deinen Schulkollegen, sie sollten mich abonnieren. Hey, ist okay. Wo soll ich? Da. Zweite Pfosten, einfach ja. Zweite Pfosten. Okay. Ist okay, Diego. Ah, scheiß drauf. Diego? Ist okay. Du musst deinen Kollegen sagen, sie sollen... Super, danke dir. Weißt du, da komme ich ganz eine junge Fanbase über. Das ist gar nicht mal so schlecht. Aber eben wegen der Wanne. Wir sind schon bei 15 Minuten. Also kannst du ihr bitte das Video ab 15 Minuten zeigen? Oder den Ausschnitt zeigen. Wanne, wirklich alles Gute zu deinem 14. Geburtstag. Ja, ich hoffe, wir haben wieder dann gleich Kontakt und so. Und somit tue ich dir herzlich gratulieren. Über! Spiel! Doch, Spiel! Ja, ich habe es gesehen, alles easy. Nein, wirklich, Vanna, alles Gute zum Geburtstag. Ich hoffe, wir haben gleich wieder Kontakt. Vielleicht ja durch den Angelo. Aber ja, nein, also zeig ihr bitte den Ausschnitt. Danke. Ja. Sehr schön. Oh, nicht schlecht gewesen. Sehr schön, Diego. Ja, aber auch sehr schlecht. Nein, hör Hey, doch du- auf. Drück mal auf Pause nachher und tu mich ins ZD. Ja, ist gut. Ah, nein. Nein, die. Hä, was? Diego, Nein. alles gut. Alles gut, Diego. Nein, der Angelo ist ZM. Diego? Kommst du raus? Diego. Also, wieso kann der Angelo überhaupt Portugiesisch? Weil es so ist. Hä, bist du Portugies oder Brasilianer? Nein. Okay. Nein. Nein, der Angelo. Nein. Ah, wirklich? Das habe ich gar nicht gewusst. Ah, okay. Okay, hey, könntest du mal, wie kann... Bravo. Nein, Super das... Vortrag gewesen. Laden doch! Hey. Der Angelo ist immer so gemein zu kleinen Menschen. Nein, stimmt gar nicht. Doch, wegen dem bist du auch Ich würde- gemein gewesen Ich zu würde ja mir. gemein zu dir sein. Nein, ich bin nicht klein. Aber im Kern schon. Dein Kern ist schon klein. Wegen dem... Nein, den lasse ich jetzt. Den lasse ich. Alter, wie gut ist der? Ja, der ist wirklich gut. Nein, Aber... das geht nur um. Du. Diego. Dir vertraue ich eben ein bisschen mehr als am Angelo. Sorry, Angelo. Warum Könntest du mal auf Portugiesisch sagen, weil ich habe zwei portugiesische Zuschauer, also Abonnenten. Ich habe zwei Was soll ich sagen? portugiesische Abonnenten und könntest bitte sagen, also einfach allgemein auf Portugiesisch, tönt Swiss Gaming TV abonnieren. Er hat keine Ahnung, wie das heißt im Fall. Oder? Aber er weiß nicht, wie das heißt. Ich weiß es auch nicht. Ah, nicht. Schade. Aber eben, Dario. Push mich now, push mich. Ah, aber ja. Dann könnt ihr mir bitte... Diego? Was ist das gewesen, Diego? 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 Ich glaube, er ist ein bisschen abwesend. Diego, bist du rum? Okay. Hat man nicht gemerkt. Nein, aber könnt ihr mir bitte einen Gefallen machen als Community, bitte? Geht auf Janerik Fes, also auf Instagram Janerik Fes und könnt ihm private Nachricht schreiben, meld dich bei Joel, was ist los mit dir? Oder geht zu ihm und unter dem letzten Foto #SwissGamingTVArmy. Meld dich bei Swiss Gaming TV. Da hat der Dario schon recht, mit dem läuft etwas falsch. Zwei Zuschauer, dort läuft nichts falsch. Okay, jetzt wieder einer. Hat sich verklickt, aber das gibt auch einen Klick. Also von dem her alles easy. Aber warte, warte. Sind rausgegangen? Ah, was, jetzt ist Pro Club Verbindung abgebrochen. Warte, stopp, Diego, komm mal schnell raus. Verein. Also nein, einfach hier auf die Seite. Danke. Nein, geh raus. Du links, dort, wo wir in Schule sind. Danke, ich bin wieder Captain. Hey, wo bist du jetzt, Diego? Ah. Gut, ich kann eigentlich nur wieder Captain sein. Also, sind wir parat? Nein, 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 ich bin gar nicht. Nein, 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 abbrechen, abbrechen. Ja, ist gut. Nein, ich bin nicht mehr alle. Ich bin aus Versehen auf linken Flügel gegangen. Aha, ich hab. Diego, geh weg. Nein, das ist meine Schuld gewesen. Sorry, Diego, Diego. geh weg. Auf alle. Geh weg von alle. Diego, Alter. Ja, endlich. Danke. Sorry, sorry, das war mein Fehler gewesen. Der andere hat schon will alle spielen. Dass wir richtig heftig verlieren. Ja, gut, schlimmer kann es nicht werden. Wir haben 0-6 verloren. Ja, ist doch wurscht. Ah, es geht um Spaß, Leute. Das habe ich ja gestern schon gesagt. Wer weiß, kommt darauf an, wie lange der Angelo kann gamen. Geht es vielleicht nachher noch ein bisschen Cop Season. Also so ein bisschen später, so in 2 Stunden oder so. Kommt darauf an, wie lange er kann gamen. Aber ziemlich sicher nicht, aber ich tue es gleich mal erwähnen. Das finde ich jetzt aber nicht so prickelnd, gell? Wieso? Was? Was ist nicht gut? Kann ich das nicht. Nein, Spaß. Macht mir ein bisschen Spaß. Wollte ich nur ein bisschen verarschen. Du weißt, ich tue dich gerne verarschen. Ja. Diego. Isst du gerade etwas? Ob du etwas am Essen bist? Ja, man hört's. Und die Kommentator ist immer noch eingeschaltet, Diego. Ey, ich bin der Dings da, der Violett. Der Lila, okay. Ja, der Lila. Es stört wirklich ein bisschen, weißt du, dann im Livestream, Diego, wirklich den Kommentar an. Da hinten. Ja, schiss! Ah. Sorry, aber gut durchgespielt. Also bei der nächsten Unterbrechung schnell den Ton ausmachen beim Fernsehen, gell? Ist weißt gut? Wie das geht, oder? Ja. Das weiss ich sicher, wie es geht. Oder, Diego? Ja, vielleicht. Du musst einfach alles ausschalten, alles auf Null machen. Also dort, wo du den Ton Leute machst, auf der anderen Seite machst du einen leise, also unten dran. Diego. Diego, hörst du überhaupt zu? Darum sollst du eben ausschalten. Jetzt du ausschalten, drück auf Start. Nein, musst gar nicht. Auf Einstellungen. Nein, ich kann einfach den Fernsehton aus. Dann nochmal auf Einstellungen. Und nachher gehst du auf Audio. Dann musst du alles auf Null machen. Ist gut. Was haben wir alle für eine Bewertung? 79. Du meinst 8. Ey, sind schon ein bisschen blöd, das heisst 7,9 und 8,0. Nein, 79er Gesamtbewertung. Aha. Du hast immer noch nicht den Ton ausgemacht, Diego. Mach einfach bitte nachher beim Fernsehen den Ton aus. Danke. Und die Zuschauer auch. Musik und alles. Hast du ausgeschaltet? Ah. Kannst du jetzt Alter, die sind- machen. Wieso kommen wir so viel Goal über mit Kopfball? Jetzt alles ausmachen. Also eigentlich darf man das vor dem Livestream machen. Hat er alles ausgemacht? Ich weiß nicht. Also ich höre schon lange nichts mehr. Ich höre nur euch. Okay. Ich kann noch Also deine ich höre deine Mutter. Mutter. Ja. Facts! Weißt du, ist gut, Angelo, darfst reden. Weißt du, wisst ihr, der Angelo und ich sind beide gleich dumm. Darum gehen wir auf die gleiche Schule. Oder besser gesagt, sind wir auf die gleiche Schule gewesen. Ah. Er ist 59. Was denkst du, wie alt schätzt du mich? 10. Bisschen mehr. Ich bin richtig gewesen. Noch ganz, ganz wenig mehr. Ja, Noch ein ganz, ganz bisschen mehr. Nein, 17. Das wüsstest du, weil es in meiner Kanalbeschreibung steht, Diego. Nein, 16. Nein, es steht Ich bin 17. sicher. Hast du wieder aktualisiert, oder? Ja, sicher habe ich es aktualisiert. Ach, du bist so eine faule Tasche. Ja, bin ich auch. Ich habe es etwa 3 Monate nach meinem Geburtstag aktualisiert. Achtung, wir kommen das Goal über. Geht bitte mal in die Mitte! Ey, an alle Zuschauer. Schreibt mal in Spiel! die Kommentare, dass ihr das cool findet, wenn Joel Fragen von euch beantworten würde. Ja, auf jeden Fall hätte ich voll Bock. Vor allem mit 85 Abonnenten könntest du das wirklich etwa machen. Also wenn ihr Fragen habt, schreibt die unbedingt und am besten unter dem aktuellen YouTube-Video in die Kommentare. Das würde dann wahrscheinlich online kommen, wenn er 100 Abonnenten knacken würde. Nein! Stimmt, Joel. Ja, also nein, ist schon sogar wahrscheinlich vorne. Außer das Du geht weißt jetzt. warum. Du weißt warum. Aha. Also checkst nicht, oder? Ja, also Basecamp. es gibt eine riesen, also ich tue es jetzt nochmal sagen. Ich habe es gestern schon gesagt, wenn ich die 100 Abonnenten von FIFA 19 habe, FIFA 19 kommt offiziell am 28. raus, aber ich werde es mir am 25. holen, also 3 Tage vorbestellen, aber es gilt der 28. Also, du mich nicht unterbrechen. Ja, aber nicht am November. Nicht im Dings da. Nicht im August, September. Ja, nein, 9. Da hast du dich ein bisschen verlassen, aber könntest du mich bitte nicht unterbrechen? Nein, das war sehr nett von dir, Diego. Wie lange geht der Stream noch? What the fuck? Der war fast rein. Ich hab's eben. Wie lang? Ich glaub, ich hoffe sicher noch eine Stunde. Wieso meinst du, Dario? Spiel! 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 Schön. Jetzt in der Mitte, siehst du dort in der Mitte? Ja, sorry. Ah, schade. Bin ja nicht Diego. mal ich gewesen, aber trotzdem. Eben, was soll ich jetzt wollen sagen? Nein, 28.09 kommt es raus. Und eben, wenn ich bis zu dem 28.09 die 100 Abos hätte. Da nochmal. Ah, Sorry. Einfach. Okay. Ich find's cool, dass du zuschaust, Dario. Daumen gegen oben hast du auch schon gegeben. Ja. Das ist halt der Angelo Dario, den kennst du ja. Ach komm, so scheiß Abpraller. Auf jeden Fall, eben, wenn ich bis zum 28.09.2018 die 100 Abos habe, Dann ist der erste FIFA 19 Livestream mit Webcam. Und da würde sich der Angelo so freuen, weil er wünscht sich das schon mega lang. Ah, scheiße. Also, tönt unbedingt meinen Kanal abonnieren. Und wegen dem, Dario, tun unbedingt meinen Kanal weiterempfehlen. Also, das wird dann speziell sein. Aber eben, da hat der Angelo sehr gut gemacht, das ist nicht abgesprochen gewesen. Das könnte ich wirklich, also, oder auch gerade du jetzt, Dario, wenn du irgendwie eine Frage hast, wo könnte spannend sein für die Zuschauer, du kennst mich ja ziemlich gut, aber frag einfach, ich tue sie jetzt beantworten und sonst dann frage immer unter dem aktuellen YouTube-Video stellen und dann werden sie im nächsten YouTube-Video beantwortet. Sehr gute Idee, Angelo. Oder bei Instagram, aber macht es eben bei YouTube, ist für mich einfacher. Aber ich könnte auch sehr gerne bei Instagram mir direkt Nachricht schreiben, also vor allem bei Instagram, macht es bei Instagram, wenn, weil da bin ich am aktivsten. Joel Swiss Gaming TV heisse ich dort. Gerne followen und dann könnt ihr direkt Nachricht schreiben. Und also ich will die Frage dann vorlesen und beantworten, aber sie wird nie eingeblendet, also ich bleibe anonym. Ganz einfach. Also, Dario, wenn du eine Frage hast oder so, die für die Zuschauer könnte interessant sein, oder einfach du eine Frage hast, dann frag sie. Oder auch du, Angelo, oder du, Diego. Also ich bin da ziemlich offen, aber Angelo nicht, also nicht so, du weißt nicht, was für Fragen und was für Fragen nicht. Shit, ich weiß schon. Ja. Ja, du musst jetzt nicht auf den Gegner schauen, du musst auf dich schauen. Okay, der muss drin sein. Oh nein, der muss drin sein. Jawohl! Der ist auch drin. Gut gemacht, Diego. Hast du gut gemacht, Diego. Angelo? Was? Der Diego wollte dich etwas fragen. Ja. Im Sturm, aber ich renne immer hinterher. Oder? Ah, du spielst Sturm. Nein, voll, Also, ich spiele im Mittelfeld. Ah ja, nein, du Mittelfeld, ja. Stimmt. Vorne hast du im Sturm gespielt. Aber könnt jetzt konzentrieren, wir könnten das Unentschieden. Wir könnten das Unentschieden rausholen. Ja, chill Sehr mal. schön, sehr schön. Komm, jetzt mach aber auch etwas draus. Oh. Das ist jetzt nicht immer so einfach, das weißt du. Aber Einwurf. Wow. Jawohl, super rausgeholt. Yes. Ach, der andere hat ausgesehen wie Marcelo. Ja. Oh, FC wo. Schön. Aber Diego, wenn du jetzt müsstest jemandem erklären, wieso er meinen Kanal sollte abonnieren, was würdest du dann sagen? Aha, okay, ich war. Aha, weil er. Was? Also du würdest sagen, ich andere, du würdest ihn so empfehlen. Ja, weil er. Also, wenn jetzt jemand zu dir kommt, hey, wieso sollte ich das Swiss Gaming Ey, TV tu mal kurz stumm abonnieren? schalten. Tu mal kurz stumm schalten. Was wär? Meine Mutter läutet mir an. Tu mal Also kurz du stumm tust, schalten. ja, dann tust du dich schnell stumm schalten. Wir haben zwei Zuschauer. Also wenn du müsstest erklären, jemandem erklären, wieso er mich sollte abonnieren, was würdest du sagen? Ja, danke vielmals. Also ihr habt es gehört, ihr solltet mich abonnieren, weil ich sehr, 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 sehr lieb zu euch bin und sehr sympathisch bin. Danke, Diego. Hey, das ist so süß, vor allem von einem 9-Jährigen das hören. Hallo, ich bin es Sina. Ich bin es Sina. Hallo, ich bin es Sina. Was? Mit Jan-Erik Gefäß. Hä? Also, was läuft mit dir falsch, Jan-Erik? Der Jan-Erik hat geschrieben, hallo, ich bin es Sina. Mit einem YouTube-Account Jan-Erik Gefäß. Check ich nicht, aber okay. Renn! Ja, spiel, renn, spiel, renn! spiel, spiel, spiel! Komm, abseits, aber gut gewesen. Hey, falls der manche, der Jan-Erik Gefäß hat geschrieben, hallo, ich bin es Sina. Ich, was, du bist ein Sina, hat er also er Nein. ist ein Sina. Hallo, ich bin es, Sina. Also er ist es, Sina. Mit Jan-Erik Ja, Gefäß. wahrscheinlich. Egal was für Medis du nimmst, nimm weniger. Wir haben einen 9-Jährigen. Ey. Also da werde ich jetzt nicht sagen, was für Medis ich meine, aber ihr checkt es. Du, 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 du. Ich bin es Sina. Hoi Sina. Also die Sina, die ich kenne, die würde sicher nicht, scheiße, YouTube-Account nehmen mit Jan-Erik Gefäß. Also. Vielleicht hat sie es auf den Jan-Erik vielleicht mal gehabt, keine Ahnung. Sina, du, wir reden von der gleichen Sina. Oder? Ja. Die Sina, die in Nil verknallt ist. Nein, die und die, die kennt ja Jan-Erik gar nicht mehr so gut. Aha. Wow, gut gewesen, Obelix. Also, Diego, sehr gut. Es war gut gewesen. Ein bisschen zu stark, aber gut, also gut gemacht. Ich muss, glaub ich, nachher schnell ein Telefonat machen, aber ich probiere jetzt mal den Jan-Erik im Livestream zu erreichen. Ja. Ich werde ihm natürlich sagen, dass es ein Livestream ist, also dass er nicht keine private Sachen erzählt. Aber er will wahrscheinlich nicht abnehmen. Aber ich will das jetzt gleich mit euch zusammen klären, wieso er schreibt, er sagt Sina. Nee, das check ich nicht. Und sonst könnt ihr mal bei ihm eben auf Instagram vorbei und sagen, wieso bist du Sina? Ja. Sieht so aus, wie keiner abnimmt. Nein, das ist Combox und dort wird dann seine private Nummer verraten. Das könnte ich auch machen. Haha, das war auch geil. Und weißt du, dann so sagen, ups, sorry, ist nicht extra gewesen. Vor allem, ja gut, jetzt kann ich's nicht mehr machen, wie ich es ja schon angekündigt habe. Nein, natürlich macht man das nicht. Aber gleich ein scheiß Ballverlust. Wir haben einigermaßen okay gespielt. Wo hast du deine PS, Diego, im Wohnzimmer? Ah, ich auch, ich kann dich verstehen. Hey, ich glaube, dein Bruder Angelo hat dich verarscht. Hey, habt ihr mich vorher gerade gehört? Nein, Hä? Nein. Ah, gut. Was hat deine Mutter Ey, du noch gesagt? nicht, du wir noch nicht das dritte Match starten. Ich muss schnell etwas machen. Ist gut? Was denn? Ich komme gerade wieder. Was Oder denn? ihr macht schnell ein Match ohne mich. Ja, okay, Easy. und, okay, und wann kommst du wieder? Jetzt gleich, ich muss kurz schnell essen. Okay, ist gut. Ohne ihn, ja. Willst du Cup Season? Jetzt ist es spät. Jetzt ist es spät. Aber wenn er nach dem Match noch nicht wieder da ist, können wir Cup Season. Ist gut. Also findest du mich wirklich nicht? Du darfst auch sagen, dass du mich ein Arschloch findest, weißt du? Okay. Ja, danke. Würdest du sagen, also würde ich 100 Abos verdienen? Richtige Antwort. Also, dann mich wirklich bitte. Ja, das ist gut, du bist ehrlich. Also, dann mich wirklich bitte abonnieren. Es ist Zeit, um 100 Abos zu bekommen. 85. Ja, wie viel? Noch eine kleine Matheaufgabe für dich. Gut. Hey, super. In welcher Klasse bist du? In der dritten? In die vierten? Also eine Klasse höher als der Angelo. Ja, der Angelo kommt ja in die dritte mit 13. Das wissen einfach sehr viele nicht. Und das Lustige ist, er wird das nie erfahren, weil er wird wahrscheinlich den Livestream nicht schauen, weil er selber dabei ist. Was haltest du denn jetzt vom Angelo? Wieso fängt das Spiel nicht an? Wieso fängt das scheiß Spiel nicht an? Hä? Ah. Und man kann nicht rausgehen. Das ist jetzt natürlich sehr spannend für den Livestream, aber okay. Also findest du den Angelo nett, nervig, blöd? Der Angelo ist manchmal nervig. Was ist denn an ihm manchmal nervig? Ah. Ah, aber ist ein guter Kollege. Und ist aber... Ja. Ja, er ist auch ein Witzbold. Das ist so. Aber ist auch manchmal blöd. Nicht? Okay. Und sonst ist er ein netter. Okay, bist du viel bei ihm daheim? Kannst du schnell erklären, wieso er sehr viel bei dir daheim ist? Also meinst du, er kommt... Okay. Wow, du hast ein Trampolin. Ich will auch. Ich habe kein Trampolin. Ich will auch mal aufs Trampolin. Nein. Weißt du was, ich komme mal zu dir heim. Okay. Und der Leute ist beim Nachbarn. Geil! Geil! So gut. Okay. Man kann das jetzt endlich mal weitergehen. Ah, jetzt endlich! Ah nein. Ich habe nur einen Freistoß gemacht. Was, wo, also spielst du jetzt auch Dings? Also. Ja, das ist eben das Problem, dann tut es eben den Livestream abschalten. Das ist eben der Scheiß. Aber weißt du was? Du kannst rausgehen und kannst mich einladen. Also. Du kannst mich schnell zu einer Cop-Season-Partie einladen. Warte schnell. Und so. Ja. Ja. Dann kannst du mich eben einladen und dann tue ich gleichzeitig wechseln, aber das Livestream geht weiter, weißt du? Ist doch schlau, oder? Sehr schlau, hä? Ich finde das sehr schlau. Mal Hey. Wann musst du so am Wochenende ins Bett? Diego? Diego? Wann musst du so am Wochenende ins Bett? Okay. Ah, das ist. Ah. Okay. Also ladest du mich zu Dingspartie, Cop Season. Super. Was denkst du, wie lange musste oder wie lange hat der Angelo zum Essen? Hä? Hey. Angelo? Angelo? Hey, ja? Nein, das gibt's doch nicht. Ich habe jetzt grad den Diego gefragt, wie lange du noch hast beim Essen. Wie hast du das gewusst, Diego? Der zeigt meine Schritte gehört. Nein, wenn ich ehrlich bin, ich habe erst mein Essen gemacht und habe aufgehört. Ich habe erst mein Essen gemacht und noch aufgewärmt und jetzt bin ich erst am Essen. Okay, also dann heisst das für uns, wir können noch Cup Season Partie spielen. Ja. Diego. Haben wir schon angefangen? Nein, wir haben wollen eine Cup Season Partie spielen und dann hat es aber schon geladen für Pro Clubs, aber dann sind wir etwa 10 Minuten, nein, 5 Minuten in der Dings gewesen, weißt, in dem Training-Modus, wo der Gegner und Diego, du mich jetzt einladen zu einer Cup-Partie. Hey, also, gehen wir ins Cup Season. Ja, für ein Spiel, bis du fertig gegessen hast. Dann machen wir halt noch ein Spiel. Ah, bist du schon fertig mit Essen, oder was? Ja. Okay. Also, Diego, ladest du mich jetzt ein? Ja. Ja, du musst und dann draufklicken und dann kommt alle Freunde. Ja. Kannst du ihm schnell erklären, Angelo? Mhm. Danke. Neue Cops Saison. Ja, neue Doch, doch, doch. Cup-Saison. Siehst du es, Diego? Doch. Neue Cup Season. Steht oben. Look, bei dir steht unten Saison weiterspielen. Oder? Was steht Okay, denn warte. bei dir? Ja, das ist eine gute Frage. Warum hast du ihn überhaupt als Kollege, oder? Du hast ihn als Kollege. Ja, dann kannst Ja, dann Musst auf klickst du auf Neue Cup Season musst du drücken und dann stehen die Namen von deiner Kollegen, die FIFA spielen. Ja, und ich bin ziemlich weit oben, weil ich online bin und FIFA spiele. Genau. Was, ob es jetzt gut ist? Ja, jetzt habe ich eine Einladung bekommen. Bist du ein bisschen genervt? Er ist immer so. Er dachte, wir sollen wieder Bank. Ah, scheiße. Wieso komme ich jetzt nicht in die Lobby rein? Ich habe die Anfrage angenommen. Beitreten. Aber es geht irgendwie nicht. Ich bin gefangen. Scheiße. Ja, aber ich kann ja nicht. Wenn ich FIFA verlange und die Übertragung beenden. Du musst einfach auf Dings gehen. Auf Cup Season und ihn einladen. Ich? Ja, aber ich bin ja in dem Menü gefangen. Verstehst du, Angelo? Ja. Also du bist jetzt in der... Du hast Ja, und das geht nicht. Schau schnell bitte meinen Livestream an, dann siehst du, was ich meine. Moment schnell, ich bin selber in einem Match. Ja. Und dann gehe ich auf deine Einladung, beitreten, geht jetzt gar nicht mehr. Die Einladung ist abgelaufen. Okay, schick mal noch eine neue. Ja, du bist mir neu gut. Und dann siehst du jetzt, was ich mache. Du schaust jetzt zu, Angelo, gell? Nein. Sehr interessant war die letzten etwa 12 Minuten für euch. Ich weiss, es tut mir leid, ich kann auch nichts dafür, wenn ich da gefangen bin. Dann Fall, das geht ja bei euch, Hä? oder? Das Was? geht ja. Was, es geht ja. Ich sehe bei dir, du bist ja bei dem Trainingsding. Ja, vor dem Match anfängt und wie komme ich aus dem raus? Ja, du musst einfach warten, bis der Match anfängt. Ja, das ist das. Na. Aber wie du dort rauskommst, ach, Scheiße, Mann. Ja, ich kann nicht FIFA verladen, tut den Livestream beenden und das möchte ich nicht. Und, also, du kannst nicht Anwendung schließen machen. Wie? Ganz rauf. Ja, aber da tut sie eben den Livestream beenden. Oh. Du hast ihm seine Einladung gesehen, oder? Ja, aber jetzt habe ich keine mehr bekommen. Ja, sehr gern. Ja, ich habe sie aber auch angenommen, aber das ist irgendwie auch nicht gegangen. Nein, du musst sie mir noch eine schicken. Ja, danke. Und jetzt gehe ich da drauf, beitreten. Ah, du hast Anfragen zum Zuschauen. Du musst nicht Anfragen zum Zuschauen. Doch, das steht da. Zur Kopartie einladen. Ja, aber es ist gestanden, Anfrage zum Zuschauen. Warte schnell, mach mal nichts. Ich schau mal, dass ich vielleicht so übergehen kann. Hast du mir noch eine geschickt, habe ich gesehen, danke. Doch. Ja, gern. Ja. Einladung und dann kann ich beitreten, Spieler 1 von 2, zur Spielerinsitzung, aber es geht nicht. Ja gut, dann muss ich wahrscheinlich den Livestream jetzt beenden und einen neuen machen. Ist auch irgendwie scheiße. Probierst du mal, Angelo. Kann grad nicht. Ja, okay. Ja, das auch beim Spiel und dem Essen. Ah Mann, das heißt wohl, dass ich dass hiermit der Livestream offiziell beendet ist und der zweite kommt, was ich überhaupt nicht der Fan bin. Aber ja, 58 Minuten der ist, ja doch, da gibt's mehr Klicks, das ist auch gut. Also, oder? Oder was für Update? Also, dann kann sich der Angelo schnell verabschieden und dann der Diego. Und bis grad. Es schaut ja momentan nur der Angelo zu. Okay, der Angelo sagt bis später. Was sagt der Diego? Je, das. Ja, wo jetzt grad ist. Also bleibt dran. Der, wo jetzt zuschaut, weißt du, das schaust du grad zu, Angelo? Nein. Schreib mal schnell bitte in den Kommentar, wer du bist, der, der jetzt zuschaut, bitte. Dann warte ich jetzt noch schnell. Und dann ist auch der Livestream eine Stunde, dann sieht es besser aus. Und dann gibt's noch eine Stunde. Und dann gibt's sicher noch mal eine Stunde Livestream, ja. Jetzt habe ich zwei Zuschauer, wo ich auf... Also wer sind ihr? Schreibt bitte schnell in den Kommentar, wer ihr sind. Und bleibt bitte dran. Es gibt in 2 Minuten einen neuen Livestream, weil ich bin da gefangen. Also wieso schreiben die nicht in die Kommentare, wer ihr sind, wenn ich euch schon trompete? Da müssen die nicht gehen. Einer. Kopf, nein, das, nein, sorry, jetzt werde ich zum Biest, das sage ich euch. Nein, das macht hässig, das macht mich echt hässig. Weißt du, ich weiss nicht, was für euch so schlimm ist. Hallo schreiben, dann sehen sie, wer ihr sind. Ja, danke, Angelo. Hä? Ah, danke, Diego. Aber bist du der gewesen, der zugeschaut hat? Also du schaust jetzt zu, okay. Ja, ist gut, geh raus, sonst doppelt's. Ja, es tönt scheiße. Danke. Hast du jetzt über Manchmal seinen Account zugeschaut? Über deinen eigenen? Ah, aber okay. Ah, okay. Okay. Ja. Schaust du jetzt zu, Dings? Du? Der Dings. Ja. Ja, der Dings. Okay, gut, dann in dem Fall bist du. Okay, dann sehen wir uns in 2 Minuten wieder und ja, bis zum nächsten Mal. Also haut rein, also bis in 2 Minuten wieder. Sorry, ich bin da echt gefangen und das geht nicht. Also bis grad. Nein, nicht FIFA löschen! Scheiße. Hoho. Ich hätte jetzt fast FIFA gelöscht. Ich habe jetzt Clickbait. Also bis in 2 Minuten, haut rein, bis in 2 Minuten dranbleiben und ciao. Warte!